Buongiorno YouTube, ich hoffe es geht euch gut. Ich bin gerade unterwegs, eine neue Motorrad zu holen. Und wie ihr an meinem schlecht nachgemachten Akzent hört, wird es sich um eine Italienerin handeln. Was kann es wohl sein? Das werde ich euch nachher verraten, wenn wir da sind. Jetzt schon mal riesen Shoutout an Tim dafür, dass ich eine Karre benutzen darf. Und auch Shoutout an Dominik für den Anhänger. Peace, Leute. Fettes Merci. So, Leute, ich habe noch etwa 1,5 Stunden vor mir. Ich melde mich dann, wenn ich da bin. Jetzt wird erstmal ein bisschen Mucke gepumpt, um die lange Fahrt sich ein bisschen zu vertreiben. Ein bisschen für die gute Stimmung. Was hört ihr immer auf langen Fahrten? Schreibt es mal in die Kommentare. Vielleicht kann ich ja ein paar geile Tracks auf meine Playlist packen. Und jetzt Party Time, let's go! We can dance if you want to, we can leave your friends behind. Because your friends don't dance with them, they don't dance, so let no friends of mine. I say, we can dance, everything's in control. Meine Liebe, wir sind beim Herzen, andere Tabu. Wollte fliegen, leben, lachen, gar nicht mehr, sie hört dazu. Und ich will mehr, ich weiß es aber, alles, was ich brauche und die hatte, das ist du. Is it cool, the world is still on top? And I think that I can take it more. Clowns to the left of me, jokers to the right, here I am, stuck in the middle with you. And so I sing out, hang on, Soupy, hang on. Ba-bop, ba-bop, ba-bop. Hang on, Soupy, hang on. And it's coming on, we gotta get right back to where we started from. Love is good, love can be strong. We gotta get right back to where we started from. Motorrad ist verladen, das ist eine Aprilia RS 660, hat rundherum leichte Schäden, nichts Wildes. Ich kann mir irgendwie nicht so ganz erklären, wie da der Unfall passiert sein soll. Auf jeden Fall ja, ein paar Verkleidungsteile gebrochen, ein paar Kratzer hier und da, alles nichts Wildes. Das soll auf jeden Fall mein erstes Winterprojekt werden. Das heißt, ein kleiner Wiederaufbau, alles schön dokumentieren, alles schön auf den Kanal stellen. Dann soll das die Winterzeit irgendwie überbrücken. Zum einen, dass ich was zu tun habe, zum anderen, dass ich was zum Zeigen habe für euch, dass der Kanal weiterläuft. Ja, jetzt bin ich auf dem Weg nach Hause. Verladen hat wunderbar geklappt, kaufen hat wunderbar geklappt. Das Einzige, was nicht wunderbar geklappt hat, ich habe gestern die absolute Höllentortur hinter mich gebracht. Ich war am Hinweg, war Richtung Mannheim. Navi sagt, irgendwas um die 3 Stunden, alles cool. Ich liege gut in der Zeit. Habe extra früher Feierabend gemacht. Fahre alles schön und gut. Auf einmal Stau. War nichts gemeldet. Ja, eigentlich gut, kein Problem. Hast ja Zeit. Ein paar Minuten im Stau stehen, macht ja nichts. Dann nach irgendwie 10 Minuten meldet das Handy sich. Akku nur noch 20%. Ja gut, kein Problem, wird ja gleich weitergehen. 5 Minuten später denke ich, okay, immer noch keinen Zentimeter von der Stelle gerührt. Mache ich Handy mal lieber alles, Bluetooth aus, ganzen Apps alle schließen, Stromsparmodus, weil ich habe natürlich dummerweise weder eine Powerbank noch ein Ladekabel noch irgendwas dabei, weil ich gedacht habe, ja, wird schon irgendwie klappen, ne? Großer Fehler, also Leute, niemals ohne Powerbank das Haus verlassen, wird mir auch nicht nochmal passieren. Ja, auf jeden Fall, nachdem ich irgendwie 40 Minuten im Stau stand, ohne mich irgendwie auch nur 1 Zentimeter zu bewegen, geht es dann langsam los in Stop and Go und langsam los, dass irgendwie frei ist. Und es war gar nichts irgendwie zu erkennen, also außer, dass die Autobahn von 2 Spuren auf 1 Spur verengt haben, aber ich weiß nicht, ob die das gerade in dem Moment gemacht haben, dass sie deswegen die Straße gesperrt haben, dass gar nichts ging, also auf jeden Fall nicht normal. Ja, es geht weiter, Akku noch 9%. Ich denke, gut, machst du Handy
quasi also Sperrbildschirm aus, alles so wenig Akku wie möglich, dass sich das Navi nur meldet, wenn ich irgendwo abbiegen muss. Ich fahre und auf einmal ist die letzte Meldung, die ich bekomme, von der A62 auf die A6 in Richtung und dann Ende. Ja. Ich wusste, dass ich in 10 Kilometern auf die A6 wechseln muss, habe ich dann gemacht. Ich hatte vorher auf der Karte gesehen, dass ich, wenn ich von der Autobahn fahre, irgendwann mal links und dann direkt rechts fahren muss in ein Industriegebiet. Dann bin ich auf dem Autobahnkreuz, was da gab, irgendwie 3-mal hoch und runter und habe dann mich einfach für die erste Ausfahrt entschieden, bin runter ins Gewerbegebiet da rein. War auch links, rechts, war aber leider nicht da, wo ich lang musste. War dann 5:45. 5 Uhr macht der Laden zu, wo ich das Motorrad holen wollte. Ich stehe auf dem Parkplatz, gibt es witzigerweise ein Woolworth. Keine Ahnung, ob ich das jetzt mal sowas gesehen habe. Gehe ich rein, hole mir ein Ladekabel und so einen Teil, einen Adapter für einen Zigarettenanzünder. Mach alles rein, steck Handy ein. Handy zeigt auch an, dass sich was tut, also dass geladen wird. Denke ich, gut, warte 1 Minute oder so, dann wird das ja angehen. Ich warte, geht nicht an. Warte noch 5 Minuten, geht nicht an. Zwischen schon 5:05. Ich denke so, lecker Marsch, vielleicht geht's jetzt an, dann kannst du die anrufen und sagen, bitte, bitte wartet noch, ich bin in 10 Minuten da. Auch nicht funktioniert. Als dann irgendwann 5:30 schon war, ging das Handy immer noch nicht an. Bin ich in den Laden wieder rein, habe gefragt, kann ich das nicht hier am Strom laden? Nee, geht nicht, keine Steckdose frei, dürfen wir nicht, bla bla bla. Wollte ich zu einem Elektromarkt, sagen, die haben wir nicht, da hinten gibt es einen Baumarkt. Bin ich zum Baumarkt gefahren, habe mir da so einen Adapter geholt. Ich habe von meiner DJI habe ich die Adventure Combo und da ist so ein Battery Pack dabei und das kann man auch als Powerbank nutzen. Dann habe ich mir so einen Adapter geholt von USB-C auf normal USB, dass ich dann das Ladekabel, was ich gekauft habe, reinstecken kann. Mache ich, passiert auch nichts. Ja, hab Schweinehunger, da ist ein Kaufland, gehe ich da rein, um irgendwas zu essen zu besorgen. Auf einmal vibriert es in der Tasche, denke ich, geil, Handy geht an. Hat dann bis 4% geladen, danach ging es nicht weiter. Ich wieder in den Baumarkt rein, habe dann geguckt, habe mir dann am Ende so ein Komplettset geholt mit Ladekabel, mit Zigarettenanzünder und mit normalem Steckdosenadapter für 30 €. Habe das ins Auto eingesteckt und dann hat das ganz normal geladen. Nur als ich dann endlich wieder das Handy benutzen konnte, hatten wir schon 7. Ja, denke ich, ja, was machst du jetzt? Ne? Also, die haben um 5 zugemacht, das heißt, das Motorrad werde ich jetzt nicht mehr holen können. Ja, und ich fahre jetzt auch nicht irgendwie wieder 3,5 Stunden nach Hause, um dann am nächsten Tag die gleiche Chose nochmal zu machen. Also bin ich in den Kaufland nochmal rein, habe mir Bettzeug geholt und habe dann wie so ein räudiger Hund auf irgendeinem Parkplatz in meiner hier gepennt. Nichts für ungut, Tim, deine Karre ist super, aber war unbequem und kalt. So eine mache ich auch nie wieder hin. Ja, aber ich glaube beim nächsten Mal dann hole ich mir echt ein Hotelzimmer für eine Nacht oder sowas. Also, ich hatte aber auch keinen Bock, mich drum zu kümmern, weil mich irgendwie der ganze Trip dann am Ende so gestresst hat, dass ich keinen Bock hatte, mich jetzt auch noch um irgendwie ein Hotel zu kümmern und zu gucken, wo kann ich da parken mit dem Gespann und all so einem Ja, das war mein gestriger Tag. Aber das Motorrad ist geladen, das hat wunderbar geklappt, da bin ich schon mal ganz froh drum. Ja, und jetzt heißt es auf nach Hause, das Teil erstmal in die Garage parken und dann hoffentlich in meinen Montageraum, nenne ich es jetzt mal. Und dann machen wir mal eine Bestandsaufnahme, was das genau für ein Motorrad ist, was da für Schäden dran sind. Und dann geht's mal ans Teile bestellen. Aha, und dann? Und dann langsam, Stück für Stück wieder parat machen. Also schon mal so die groben Eckdaten, das ist eine 2021er Aprilia R660, hat 6000 Kilometer gelaufen, ist aktuell noch auf 48 PS gedrosselt, aber weil das ja nur eine einfache Software-Drossel ist, kann ich entweder zum Händler fahren, dass der das kurz macht, muss ich mal anfragen, was das kosten soll, oder alternativ habe ich gesehen, gibt es auch so Flash-Adapter-Dinger, die man halt anschließen kann, wo man das entweder selber machen kann oder sogar dann irgendwie ein anderes Mapping noch drauf machen kann. So ein Teil, ich habe mich jetzt noch nicht genau damit informiert, das was ich gesehen habe, würde 500 € kosten. Mal gucken, was die Händler sagen, was da das kostet, wenn die das einfach wieder auf die 95 PS oder 100 PS Variante hoch switchen. Alles mal abwarten. Auf jeden Fall habe ich jetzt erstmal eine Aprilia neben meiner CBR
Und ja, habe jetzt was, um mich im Winter über zu beschäftigen. So, meine lieben Freunde, das war's für diese Woche. Die Aprilia ist gut zu Hause angekommen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn dem so ist, lasst gerne ein Abo und ein Like da. Vielen Dank an alle, die bis hier geguckt haben. Ich hoffe, dass ich euch nächste Woche wiedersehe. Bis dahin, macht's gut. Ciao, ciao. Let's go.